Der Lärm der Motoren und quietschenden Reifen dröhnte am Donnerstagabend durch die Halle der Indoor-Kartbahn in Ramslow. 24 Teilnehmer im Alter von 16 bis 24 Jahren legten sich mächtig in die Kurve und fuhren mit 30 Stundenkilometer in ihren Karts Runde für Runde den Parcours entlang. Sie alle nahmen an The Race Go-Kart-Rennen des Landkreises Cloppenburg teil. Veranstalter war das Team des Schutzengel-Projekts, das sich im Landkreis für Sicherheit und Straßenverkehr engagiert. Die Teilnehmer sollten in einem geschützten Rahmen Nervenkitzel erleben und sich ausprobieren können, ohne sich selbst und andere Menschen zu gefährden.